Ich gewinn das Ding. Hier, Hotel. Nee, ich gewinn das Ding. Nee, ich. Mir ist egal. Ich will lieber saufen als spielen. So, acht. Oh ja, das wird teuer. Wer zahlt überhaupt so viel für ein Hotelzimmer? Es ergibt überhaupt keinen Sinn des Spiels. Ey, immer wenn du verlierst, hinterfragst du das ganze Spiel. Zahl einfach. Der Staat soll dir verbieten, so eine Miete zu verlangen. Ja, lass aufhören und saufen. Ey, ich will einmal richtig zu Ende spielen. Warum? Erik schummelt doch sowieso. Nee. Du hast 20 Mal so viel Geld wie wir. Du schummelt einfach, weil du die Bank bist. Ihr wisst, dass ich klau. Warum macht ihr mich zur Bank? Ey, gib du jetzt einfach das Geld. Du bist aus meinem Hotel. Nee, lass aufhören. Er hat doch eh von Anfang an keinen Bock. Ja, lass saufen. Nee, jetzt gib doch einfach. Soll ich dir Geld geben? Ich hab unendlich. Ach, du bist die Bank. Ja, wir schmeißen dich gleich raus und dann hör ich auch auf und dann saufen wir zu zweit. Ey, so eine K***. Lass uns doch einmal diese Sch*** zu Ende spielen jetzt. Okay, ja, hier, was soll's. Fünf, ähm, Schlossstraße mit Hotel. Ähm, ja, du hast recht. Dann lass aufhören. Endlich kapierst du es auch. Das ist dein Hotel. Du gewinnst. Ja, ist egal. Ich will echt saufen. Ja, warum nicht? Aber...